Wenn ich nicht mehr schreibe, haben meine Feinde ihr Ziel erreicht. So steht es auf dem Gedenkstein für Anna Politkovskaja an der Feldbrunnenstraße, dort, wo heute auch der Platz nach ihr benannt wurde. Ilja, der Sohn der ermordeten russischen Journalistin, lebt in Italien. Er kam extra nach Hamburg zur Enthüllung des Straßenschildes. Die ganze Familie und ich persönlich sind sehr stolz darauf, dass ein Platz in Hamburg nach unserer Mutter benannt wurde. Das ist für uns äußerst wichtig. Anna Politkovskaja. Am 7. Oktober 2006 wird die Reporterin und Regimekritikerin vor ihrer Haustür in Moskau erschossen. Sie hatte über Jahre zu russischen Kriegsverbrechen im Zweiten Tschetschenienkrieg recherchiert und berichtet. Die Täter werden gefasst und verurteilt, doch zu vieles an diesem Mord bleibt im Dunkeln. Darauf weist auch die Familie heute wieder hin. Die wahren Auftraggeber sind nicht gefunden worden. Alle Täter, abgesehen von denen, die die Anweisung unmittelbar umgesetzt haben, sie wurden nicht gefunden und nicht verurteilt. Das ist ein sehr großer Schmerz für uns, für die Kollegen meiner Mutter und viele andere auf der ganzen Welt. Der Anna Politkovskaja-Platz ist nun der erste Ort in Deutschland, der an die Journalistin erinnert, auf Initiative der Hamburger Zeitstiftung Bucerius. Eine Mahnung daran, dass es Demokratie ohne freie und vielfältige Berichterstattung nicht geben kann. Wir sehen, wie sehr Berichterstattung verächtlich gemacht wird, auch gezielt, um Journalismus zu delegitimieren. Und insofern ist sozusagen diese Erinnerung daran, wohin das führt, wenn in Autokratien tatsächlich Journalistinnen und Journalisten ermordet werden, die auf der Freiheit des Wortes beharren, ist es für uns eine Mahnung, sicherzustellen, dass wir da niemals ankommen und dass wir jetzt auch schon die kleineren Verschiebungen, die wir erleben, hart bekämpfen. Ilja Politkovskaja ist sicher, seine Mutter würde heute Social-Media-Kanäle nutzen und sie gleichzeitig entschlossen verteidigen gegen Manipulation und Missbrauch von Pressefreiheit.